Hallo und willkommen zu einem kleinen Info-Video. Ja, und heute dreht sich das Info-Video um mein neues Profilbild. Alter, ich bin so happy, Mann. Das Profilbild, ja, das kennen ihr alle, das habe ich selber erstellt. Also, ja, ihr habt vielleicht bemerkt, es ist am Göckli, ja, das bin ich. Also, so gut wie möglich habe ich mich nachgestellt. Also so ähnlich sehe ich aus. Hat auf Comic gemacht und ja, hat der Gronk und so haben auch alles das dort gemacht. Und ja, also das Info-Video ist ein bisschen unnötig, ich weiß, aber nur, dass ihr es wissen, also das Bild hat Ähnlichkeit mit mir, also sollte eigentlich mich darstellen. Und ich bin echt happy, man. Ich schon lange gesucht, wem so ein Bild macht, und haben es natürlich voll gefunden, man. Ja, das ist jetzt Glück gewesen. Und das wär's eigentlich schon gewesen mit einem kurzen Info-Video. Ich werde genau 1 Minute machen, okay. Aber mit Intro halt nicht. Schön, ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis bald.